Dieses zu erwerbende Vierzimmer-Einfamilienhaus liegt in Ungarn. 2000 wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 936 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 150 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 115.000 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.